So, grüßt eich, da is Jupiter und ich hab den neie Patch im Gepäck und da schauen wir gleich mal rein. Und zwar beinhaltet der neie Patch, also der 1.3 Patch, die zweite englische Liga. Wo is denn? Da is. Genau, da sind dann Mannschaften wie Birmingham City drin oder die Blackburn Rovers oder Blackpool und natürlich die anderen alle. Also auch wieder mit Originaltrikots und so weiter. Genau, so schaut das aus. Wie schaut es bei Leeds United aus? Das schaut so aus. Gut, das war's schon. Und der neie Patch beinhaltet auch dann einige neie Gesichter und so. Welche genau, weiß ich jetzt nicht. Gut, wir schauen gleich mal um. Ja, das war grad ein kleiner Einblick in den neien Patch, der die zweite Liga beinhaltet. So, pass auf, wir spielen jetzt gegen Frankfurt. Ja, wir haben das letzte Spiel mal verloren. Und zwar das Nordderby gegen Bremen. Die haben uns ja 2:0 vom Platz geschossen. Pass auf, wir müssen da rein. Schauen wir doch mal, die Frankfurter spielen in Rot, oder? Oh, die haben ein blaues Trikot. Da schau her. Aber die dürfen in Rot spielen und wir spielen, ich würd sagen, in Weiß, oder? Das kennt man auseinander. Und was sagt die Aufstellung? Die schaut relativ gut aus, bis auf die Ersatzbank. Da müssen wir ein bisschen was austauschen. So, nehmen wir Ochs mit, der kann nämlich rechts außen spielen, oder? Genau. Und dann darf Jirasek mit. Navio ist wieder nicht fit. Dafür nehmen wir, pass auf, an Katscha mit. Mascherano, den lassen wir mal drin, halt. So, also aus der Commerzbank Arena, die Frankfurter Eintracht gegen den Hamburger Sportverein. Und zwar, wenn ich mich nicht täusche, am siebten Spieltag. Und das letzte Spiel haben wir ja sauber verloren, gell? Gegen Bremen haben wir keine Chance gehabt. Schauen wir doch mal, ob wir gegen Frankfurt mehr leisten. So, Lakic. Aigner, pass auf, halt, Moment einmal. Aigner. Und es gibt Ecke, meine ich, oder? War abgefälscht. Nein, es gibt Abstoß. Na gut. Ilicevic. Marcell Jansen. Ja, das war nix, ne? Meier. Auf Lakic, der erwischt den. Kann flanken. Aber verhaut den Ball, ne? Und es gibt Abstoß. Und nochmal kurz zum Patch zum Sagen, der beinhaltet natürlich auch irgendwie, weiß nicht, neue Trikots und so Sachen. Genau hab ich mir das gar nicht angeschaut. Zumindest weiß ich, dass jetzt die zwoate englische Liga drin is. Und es werden natürlich noch weitere folgen. Also zwoate italienische Liga oder so Sachen. So, weiter Ball auf Beister, den erwischt er. Na, den erwischt er nicht. Der war zu weit. Abstoß Trapp. Rosenthal. Auf Lakic und der war nicht im Abseits. Und das war die erste große Torchance und Westermann macht spannend. War nix, eh. Andersson. Lanik auf Rode. Rosenthal. Oh, der war sauber gespielt. Meier. Wollt den über den Torwart lupfen, aber hat nicht ganz hingehaut. War ein bissel ungenau. Aber Frankfurt gibt den Ton an. Das müssen wir grad mal unterbinden. Wieder Meier. So, das war nix. Einwurf Hamburg, oder? Na, Frankfurt. Rode. Lanik. Ilicevic. Jansen, ja, den erwischt er nicht. Eigner. War kein Foulspiel. Ach, Van der Vaart, der spielt auch noch. Hab ich noch gar nicht mitgekriegt. Jung, weiter Ball auf. Haben wir nicht Meier oder wer da vorne steht? Jansen. Und die Frankfurter stehen relativ gut da hinten, gell? Wird, glaub ich, nicht leicht, da hinten durchzukommen. Lakic und Meier vorne. Und Mascherano. Nicht ganz sauber. Das war ein schöner Fehlpass, gell? Meier. Und der Ball, ja. Oh, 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 ja. Das hier wird natürlich nicht passieren. Meier. Und der macht das Tor. Scheiße, da haben wir nicht aufgepasst. Der war, eigentlich war der schon, ja, war nicht, abgewehrt. Da haben wir ihn schon gehabt. Und dann springt unser Torwart dazwischen. Tja, und somit steht's 1:0 für die Frankfurter. Aber da muss man sagen, war schon Glück dabei, gell? Jetzt gibt's Einwurf Frankfurt. Lanik. Mascherano, der spielt halt auch nicht so sauber, gell? Rosenthal auf Lakic. Aslan. Ilicevic. Ummert rennt Beister. Oh ja, den erwischt er nicht wirklich. Und jetzt haben wir, pass auf, 41 Minuten. Scheiße, wir haben noch nicht einmal aufs Tor geschossen. Ja, das war Foul und gibt Gelb gegen Jansen, jawohl. Gut, dann hat er ein bisschen irgendwie grob angepackt. Freistoß Frankfurt. geklärt zur Ecken, oder? Jawohl. Nochmal e Chance für die Frankfurter. Oh, der steht da ziemlich frei. Also in der zweiten Halbzeit müssen wir Gas geben. Sonst, mein ich, hagelt das die nächsten Niederlagen. Oh, Rosenthal. Ja, das ist das 2:0. Scheißdreck, da haben wir gar nicht aufgepasst. Da wollt wer dazwischen gehen scheinbar. Hat aber nicht ganz hingehaut. Und da war er dann frei. Tja. Und somit steht's 2:0. Na, ich seh schon, die Hessen, glaub ich, treten uns in den Arsch, wenn wir so weiterspielen. Aber man muss sagen, wir haben noch keine einzige Torchance gehabt. So, und somit ist Halbzeit. Und wir sind klar unterlegen, gell? Null Schüsse. Alter. Das schaut uns so gar nicht ähnlich. Und ich glaub mal, ich muss Mascherano runter, oder? Der passt irgendwie überhaupt nicht rein. Und zwar, pass auf, wenn wir eh schon hinten liegen, machen wir gleich mal die Offensivwelle. Hängende Spitze, dann tun wir noch Campbell rein. Aslan spielt da zentraler. So, jetzt müssen wir unbedingt das Brecheisen raus da, weil sonst, glaub ich, wird das nix mehr. 2:0 hinten. Keine einzige Torchance, das geht natürlich nix weiter. Oh, schon wieder Frankfurt. Haben wir gleich wieder. Lasogga. Und Campbell, die erste Torchance. Immerhin schon mal. So, haben wir schon wieder. Beister. Oh, zu weit vorgelegt. Lasogga. Das war die nächste Torchance, gell? Das war nix, eh? Ja, Alter, beweg dich mal, einer. Van der Vaart auf Lasogga. Nächste Torchance, also wird schon besser. Muss grad ein Tor fallen. Ja, ja, bleibt mal im Teppich, war nix. Rode. Oh, oben rein, ne? Aigner. War kein Problem. Campbell. Helft's ihm? Ja, da war der eigene Mann im Weg. Jung. Gibt Einwurf für uns. Ja, und auf der anderen Seite geht Lucky Jobber und Joselu, oder wer da? Ja, Joselu heißt der. Der kommt jetzt. Aber Tore schießen wir auch keine, gell? Nix reingebracht bisher. Lanig. Campbell. Der kommt gar nicht mal so schlecht, aber in die Hände von Trapp. Einwurf Hamburg und der nächste Wechsel. Es kommt Kadlec für Maier. Maier hat das erste Tor geschossen. Ja, ich befürchte, wir werden das Spiel auch verlieren. Und zwar ohne ein eigenes Tor. Das heißt dann schon zwei Spiele ohne eigenes Tor mehr. Dafür vier Gegentore. Das schaut nicht gut aus. Das war wieder eine Torchance. Ja, das war abseits. Und zwar, ich weiß nicht, wer da vorn war. Wird wahrscheinlich Campbell oder Lasogga gewesen sein. Oder vielleicht Van der Vaart. Ja, der hat sich zurückgezogen, weil er wahrscheinlich sonst im Abseits gestanden wird. Ilicevic. Ja, nicht ganz, geh weg, du Grippe. Rode. Und das war mal ein kleines Foulspiel von Van der Vaart. So, bumm, wart einmal. Wir können noch wechseln. Ob das was bringt, mag ich bezweifeln. Wir bringen jetzt, pass auf, für Aslan bringen wir Jirasek und Beister geht auch runter. Und Ochs darf kommen. Wird wahrscheinlich nimmer so viel bringen. Bei einem Stand von 2:0. Vielleicht noch der Ehrentreffer oder so. Wir waren auf jeden Fall in der zweiten Halbzeit besser. Haben einige Torchancen gehabt, aber keine hochkarätigen. Rode. Rosenthal, der Torschütze zum 2:0. Gut, das war natürlich nix, eh. Und gibt nochmal Abstoß. Jetzt haben wir 86 Minuten, ja, das, glaube ich, wird nix mehr. Außer vielleicht mit einem Ehrentreffer. Ja, da wird nix mehr vorne zusammen gemacht irgendwie. Jung. Und was haben wir? 2 Minuten. Naja, die brauchen wir nimmer. Verlieren tun wir so auch. Vielleicht jetzt 3:0. Nicht ganz. Wird nochmal Ecke geben, richtig. Tja, das war's. Und das verlieren wir genauso. 2:0 gegen Frankfurt.